Herr, dein Gott, die Bete gaben, diesen Schwarz der Alte nehm, denn ich ziehe es, alle Habe, und dem Christen reich zu füllen. Wenn dein Gott nicht mehr soll gelten, worauf soll der Glaube ruhen? Mir ist nicht um tausend Träten, gerade um dein Gott zu tun. Alleluia, Ja und Amen, Herr, du wolltest auf mich sehn, dass ich mit in deinem Namen fest bei deinem Haupte stehn. Lass mich heiflich sein, wir fließen, dir zu denen für uns spart, und zugleich zu deinen Füßen sitzen, wie Maria tat. Lass mich heiflich sein, wir fließen, wir fließen, wie du. Untertitelung des ZDF, 2020